Hallo und herzlich willkommen zu meinen musikalischen Favoriten aus dem Jahr 2024. In diesem Video stelle ich euch meine Top 10 Songs aus diesem Jahr vor. Schon mal ein kleiner Spoiler vorab. 2024 sind viele sehr gute Alben und auch viele verdammt gute Songs erschienen. Und als ob das die Auswahl für die Top 10 nicht schon kompliziert genug gemacht hat, sind die besten Sachen erst gegen Jahresende erschienen. Dadurch konnten sich diese Songs und Alben leider noch nicht vollends entfalten. Die Liste meiner Top 10 von 2024 könnte also ziemlich schlecht altern. Naja, mal schauen. Aber diese Liste muss ich am Jahresanfang bringen, sonst macht es ja auch keinen Sinn. Bevor ich mit meinen 10 Lieblingssongs aus 2024 starte, kommen wir erstmal zu einer Sonderkategorie. Das ist kein Platz 11 oder so, sondern unabhängig von den anderen Platzierungen. Um was genau geht es jetzt? Mein Sommerhit des vergangenen Jahres. Also ein Song, den ich im Sommer besonders oft gehört habe, der bei mir Sommergefühle auslöst und mich immer an den Sommer 2024 erinnern wird. Mein Sommerhit 2024 ist Sam Cooke Tunes von Edzicles Gift und Manifesto. I just want a chick I can sing Sam Cooke to and have a sing back with the hooks too. I just want a house in the country, so far out that nobody's about, man, that would be lovely. Dass das Album It Is What It Is von Edzicles Gift verdammt gut ist, habe ich ja schon in meinem Video über meine Lieblingssongs aus 2023 erzählt. Ja, der Song ist eigentlich noch 2023 erschienen, allerdings am 7. Dezember. Also konnte sich der Song für mich dann erst im Sommer 2024 so richtig entfalten. Und wie? Ein chilliger, dennoch energiegeladener Beat wird hier mit einem richtig coolen Flow kombiniert. Der Text passt auch perfekt zum Sommer. Hier wird die Frage gestellt, was wünscht man sich im Leben wirklich und was braucht es, um glücklich zu sein? Im Fall von Sam Cooke Tunes sind das recht simple Dinge, denen ich absolut zustimme. Hört euch den Song mal in Ruhe an und achtet auf den Text. Aber jetzt kommen wir zu meinen 10 Lieblingssongs aus 2024. Platz 10, Wodka Klar von Talstraße 3 bis 5. Dieser Song hat jetzt keinen tiefgründigen Text, ihm fehlt es an Bass und er ist nicht gerade perfektionistisch produziert worden. Aber genau das hat mich alles nicht gestört, als der Song am 21. Juni auf dem Album Top Die Wette Milf, das vorletzte Album, erschienen ist. Der Song ist in einer Zeit erschienen, in der es mir nicht so gut ging und es nicht gerade einfach für mich war. Da war eine lockere, entspannte Nummer genau die richtige Ablenkung. Dazu kommt ein simples, aber dennoch sehr cleveres Wortspiel in dem Songtext. Noch ein paar Worte zum Album. Mich stören allerdings 2 Dinge. Zum einen sind viele der Songs Remakes oder Remixe von alten Songs von Talstraße 3 bis 5. Also ist die Anzahl der neuen Songs leider recht gering. Dazu kommt, dass viele der Songs passend zum aktuellen Trend um einiges schneller geworden sind. Vergleicht mal die Versionen aus dem Silvestermix 2023 mit den Versionen auf dem Album. So ziemlich alle Songs sind schneller geworden. Dadurch wirken sie teilweise unnatürlich schnell. Das sind jetzt alles keine schlimmen Punkte, denn insgesamt macht das Album echt viel Spaß. Und das ist auch genau das, was man von einem Album von Talstraße 3 bis 5 erwartet. Genau dieses Kriterium erfüllt mein Platz 10 Wodka Klar perfekt. Platz 9 SMSOU von Eliminate und Frost Children. Um das gleich mal zu klären, das Debütalbum Get Off the Internet von Eliminate ist verdammt gut. Dass jemand, der online in Streams und Videos teilweise echt albern ist, einfach das schafft, was die meisten Musiker heutzutage nicht mehr hinbekommen, damit hätte ich nicht gerechnet. Es geht um den roten Faden. Diesen roten Faden hat das Album nicht nur, weil die Songs ineinander übergehen, sondern auch thematisch. Dadurch ist Get Off the Internet von vorne bis hinten eine runde Sache. Kommen wir jetzt mal zu meinem Favoriten von diesem Album. SMSOU. Die Nummer groovt wie die Sau. Den Song zu hören und dabei ruhig zu sitzen, ist einfach unmöglich. Dazu kommt, dass der Song sich ständig weiterentwickelt. Dennoch bleibt die Melodie fast durchgängig gleich. Das macht mir immer wieder richtig viel Spaß. Platz 8. Finality von Sleepnet und Lumen.
Diesen Song kann man mit 2 Worten zusammenfassen: Sounddesign und Kopfkino. Der Song würde perfekt als Soundtrack in einem Film passen. Immer wenn ich den Song höre, kommen mir so viele Ideen und Szenarien, in denen dieser Song in einem Film zu hören sein könnte. Welche das sind, werde ich euch nicht verraten, weil ihr das am besten mal selber ausprobieren solltet. Was den Song auch so spannend macht, ist das Arrangement. Das ist insgesamt sehr ungewöhnlich und alles andere als genretypisch. Das hat leider den Nachteil, dass meine Lieblingsstelle nur einmal und dann nur 10 Sekunden zu hören ist. Dadurch macht es aber auch sehr viel Spaß, den Song durchzuhören. Es passiert einfach so verdammt viel. Für Leute wie mich, die sich sehr für Sounddesign interessieren, ist einfach extrem viel geboten. Insgesamt ein sehr spannender Song. Platz 7. Spore, Too Fang. Feed Me hat 2024 viele sehr gute Songs veröffentlicht. Mein Favorit von ihm aus diesem Jahr ist aber ein Song, den er unter seinem Drum and Bass alias Spore veröffentlicht hat. Erinnert ihr euch, was ich zu Platz 8 gesagt habe? Das kann ich fast 1:1 auf Too Fang übertragen. Dieser Song löst bei mir sofort ein Kopfkino aus. Hört euch den Song mal an und lasst eurem Kopfkino freien Lauf. Mir macht die Nummer immer wieder aufs Neue Spaß. Außerdem klingt sie einfach so verdammt gut. Dazu kommen noch viele Variationen in dem Song. Dadurch kommt keine Stelle zweimal im Arrangement vor. Andere Leute brauchen Melodien und einen Text. Ich achte da eher auf ein verspieltes Arrangement, ausgetüfteltes Sounddesign und ein fettes Mixing. All das trifft auf Too Fang perfekt zu. Platz 6. Culbrate mit Singularity. Ich kann mir gut vorstellen, dass sich viele von euch jetzt denken, das klingt ja nach einer absoluten Standard-Techno-Nummer. Aber da gibt es einen simplen Grund, der das widerlegt. Es ist ein Culbrate-Song. Der Techno-Drop kommt auch nur im ersten Drop vor. Im zweiten Drop gibt es dann voll auf die Fresse. Ja, das ist immer noch derselbe Song. Auch wenn beide Parts stilistisch extrem weit auseinander liegen, passen sie dennoch zusammen. Es gibt viele Elemente, die entweder exakt gleich oder unterschiedlich bearbeitet in beiden Main Parts vorkommen. Und wenn ihr nun denkt, dass das schon schwer zusammenpasst, oh boy, dann hört euch mal den Break dazwischen an. Und als ob das nicht schon zu viel wäre, kommt dann noch ein Outro dazu, das dann nochmal einen komplett anderen Stil hat. Dazu kommen noch extrem geile Glitches und Fills. All das wird mit einem fetten Mixing kombiniert. Herrlich. Hört euch den Song am besten mal am Stück an und lasst ihn auf euch wirken. Das ist ein echter Trip. Allgemein kann ich euch die Normal EP von Culbrate sehr empfehlen. Denn anders als der Name suggeriert, ist sie alles andere als normal. Für jemanden wie mich, der sehr auf Details achtet, genau das Richtige. Platz 5. Savant mit Heartstrings. 2024 hat Savant seine Hex-Reihe gestartet. Das ist eine EP-Triologie, von der bisher 2 Teile erschienen sind. Insgesamt sind die Songs darauf nicht so over the top, wie man es von Savant gewohnt ist. Dabei wird es aber auch nicht kommerziell oder klingt überhaupt nicht mehr nach Savant. Dadurch gibt es mal einen frischen neuen Sound von Savant, der insgesamt etwas leichter ist. Anfangs war das für mich schon sehr ungewohnt, aber inzwischen gefallen mir diese Songs richtig gut. Mein Favorit von den Songs ist Heartstrings. Hier ist nach einer gefühlten Ewigkeit endlich mal wieder der Gesang von Savant zu hören. Die Vocals klingen nicht nur sehr gut, haben einen guten Text, sondern auch noch einen richtig coolen Flow. Dazu kommt dann noch eine Savant-typische Gute-Laune-Melodie. Ich hatte schon so oft aus dem Nichts einen Ohrwurm von diesem Song. Das ist immer ein gutes Zeichen. Wenn ich diesen Song höre, gehen meine Mundwinkel automatisch nach oben. Gebt euch auf jeden Fall die komplette Hex-Reihe von Savant, denn dort gibt es einiges zu entdecken. Meinen Favoriten kennt ihr ja jetzt. Platz 4. Asche, PA Sports und Fahrt. Trauma. Und egal wie hart ich aufbaue, ich sag den Teufel
Teufel kein Problem, denn nach Sonne folgt der Regen und ich geh zurück zum Anfang. Ich lebe mit dem Trauma. Wenn ihr mich fragen würdet, wer mein Lieblings-Deutschrapper ist, dann ist das für mich eindeutig Asche. Neben seinen Texten und seiner Stimme sind es vor allem die Beats, die mir so gut bei ihm gefallen. Da ist es natürlich von großem Vorteil, dass viele der Beats von ihm selbst, also alleine, oder mit jemand anderem gemeinsam produziert werden. Dementsprechend hatte ich mich schon auf sein Album Lang lebe Asche gefreut und mir auch die Box vorbestellt. Und damit ging das komplette Chaos los. Das Album wurde mehrfach verschoben, teilweise ohne Info oder Statement. Die finale Verschiebung kam, weil das spezielle Boxextra zu spät produziert oder geliefert wurde. Die Rede ist hier von einem Mundschutz, der dann in meiner Box aber trotzdem gefehlt hat. Das ist einfach wieder so typisch Deutschrap. Deutschrap. Wenn ihr wissen wollt, was in der Promophase alles schiefgelaufen ist, schaut das Video von Rolitz Daytona zu Lang lebe Asche. Er hat das ganze Chaos sehr gut zusammengefasst. Das Album selber ist dann auch ein einziges Chaos. Ein paar Skits, die im Teaser angekündigt wurden, fehlen einfach komplett. Die besten Songs des Albums sind dann gar nicht auf dem Album selber, sondern auf Lang lebe Asche Infinity, einem komplett eigenen Album, das am gleichen Tag wie Lang lebe Asche released wurde. Dieses Album musste ich mir dann noch extra kaufen, weil dazu kein Code oder so in der Box dabei war. In der Deluxe-Version zum kommenden Album ist Lang lebe Asche Infinity dann als CD dabei. Aber 100 € für eine Deluxe-Box sind dann doch zu viel des Guten. Und jetzt habe ich doch nicht mal über die Tracklist im Allgemeinen gesprochen. Da ergibt einfach so verdammt viel keinen Sinn. Aber lasst mich erstmal fortfahren. Auch wenn ich mich jetzt viel aufgeregt habe, muss ich dennoch sagen, dass mir Lang lebe Asche insgesamt sehr gut gefällt. Mein Favorit davon ist Trauma. Ein ziemlich ruhiger Song, auf dem sich Asche, PA Sports und Fahrt sehr verletzlich zeigen. Hier geht es um viele Schicksalsschläge und darum, dass es auf andere Dinge im Leben ankommt, als viel Geld oder ein dickes Auto zu haben. Dazu kommt noch ein sehr schöner Beat, wodurch der Song eine klasse Stimmung hat. Dadurch hat mir der Song in so einigen schwierigen Momenten in 2024 sehr geholfen. Platz 3. Mystic State und Third Degree _ Part 1 and 2. Letztes Jahr haben es Mystic State und Third Degree ganz knapp nicht in meine Top 10 geschafft. Dieses Jahr sind sie aber mit dabei. Da spielt sicherlich auch mit rein, dass _ Part 1 and 2 genau am 1. Januar 2024 erschienen ist. Dadurch konnte sich der Song über das Jahr bestens entfalten. Für mich war aber schon sehr früh klar, dass dieser Song einer meiner Favoriten des Jahres werden könnte. Ausschlaggebend dafür ist die Stimmung. Diese ist sehr verträumt und sehr melancholisch. Auch wenn der Name etwas anderes vermuten lässt, ist _ Part 1 and 2 ein zusammenhängender Song. Dadurch ergibt sich eine Songlänge von ordentlichen 7 Minuten 50. Dabei ist keine einzige Sekunde zu viel oder überflüssig. Im ersten Teil haben wir einen Drum-and-Bass-Part, der ordentlich nach vorne geht. Dann kommt ein schöner, ruhiger Break mit einem wunderschönen Vocal. Der letzte Teil hat dann noch einen anderen Drum Groove, übernimmt aber viele Elemente aus dem ersten Teil. Auch wenn die beiden Teile recht unterschiedlich sind, passen sie sehr gut zusammen und ergeben dadurch ein großes Ganzes. Nehmt euch mal die Zeit und gebt euch den Song in voller Länge. Platz 2. Vertigo Unraveled von Matt Lang. Gegen Ende des Jahres 2024 hatte ich mir noch gedacht, es wäre echt an der Zeit, dass Matt Lang mal wieder eine richtig gute Electronica-Nummer released. Damit habe ich ja mal sowas von Recht behalten. Aus dem Nichts hat Matt Lang am 31. Oktober sein Album Blossoming veröffentlicht. Wobei ein richtiges Album ist es gar nicht. Die Musik davon wurde für die Untermalung einer Ausstellung verwendet. Das Thema waren dabei Blumen bzw. Blüten. Diese Thematik hat Matt Lang einfach perfekt in musikalischer Form umgesetzt.
Blossoming hat eine Laufzeit von 22 Minuten. Das mag auf den ersten Blick sehr kurz wirken, aber dadurch habe ich mir das Album immer wieder am Stück gegeben. Ein Song ist dabei mein absoluter Favorit: Vertigo Unraveled. Der Song ist der Übergang zum großen Finale des Albums. Ich liebe es, wie sich im Verlauf des Songs die Stimmung von locker und leicht zu sehr ernst verändert. All das wird mit wunderschönen Harmonien erzielt, die sich am Ende immer noch einmal selbst überbieten. Hört euch Blossoming von Matt Lang unbedingt mal am Stück an. Klar, ihr könnt auch Vertigo Unraveled einzeln hören, aber über das komplette Album entfaltet sich der Song erst so richtig. Versteht ihr? Entfalten. Wegen Blüten. Kommen wir jetzt zu meinem Platz 1 und damit meinem Lieblingssong aus 2024. Phone Glow von Burial. Nachdem Burial in den letzten Jahren eher atmosphärische Ambient-Tracks veröffentlicht hat, gab es dieses Jahr endlich mal wieder eine groovige Garage-Nummer von ihm. Und was für eine! Die Vocal-Samples passen wieder mal perfekt und durch die häufigen Wiederholungen kommt man schnell in eine Trance. Auch die Songs, die Burial hier gesampelt hat, sind wieder so gut gewählt. Die Originale sind teilweise echt kitschige Love-Songs. Aber durch das Sampling von Burial bekommen sie dann nochmal eine andere Stimmung. Insgesamt ergibt sich dadurch ein Song, der sich für mich zwischen extrem cool und extrem melancholisch bewegt. Je nachdem, in welcher Stimmung ich beim Hören bin. Insgesamt eine extrem schöne Nummer, die mich immer wieder an 2024 erinnern wird. Sowohl an die guten, als auch an die nicht so einfachen Momente. Damit ist Phone Glow von Burial mein persönlicher Lieblingssong aus 2024. Das waren meine Top 10 Songs aus 2024. Wenn ihr die Songs mal anhören wollt, findet ihr in der Videobeschreibung den Link zu einer Spotify-Playlist, in der alle Songs sind. Zu guter Letzt interessiert mich noch, was eure musikalischen Highlights in 2024 waren. Schreibt eure Favoriten in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Abo da und gebt dem Video ein Like. In diesem Sinne, macht's es gut und bis zum nächsten Video. Servus!